Ja, ja, blablabla, willkommen zu Open Game Nights. Gululu. Gut, haben wir es schon mal gut angefangen, muss ich sagen. Shit. Hey, mit uns ist es weitergegangen. Okay, sehr gut. Oh, lauter so kleine Scheiße. Von alle. No, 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 no. Ach, komm. Jetzt sind wir zu wenig. Ja. Toll. Ja, sind wir. Toll. Ach nein, und das muss man von vorn wieder anfangen. Wie, von ganz von vorn? Ja. Oh, leck mich doch im Arsch. Ja, roll halt runter. Denn ich schrolle mit meinen Besten, habe ich gehört. Und okay, jetzt warten wir kurz. Und los geht's. Ja, Mann. Jetzt kommt schon. Nein. Ihr konnt aber auch nicht mehr zurück. Ja, ja. Die Wichser, wirklich, hey. Okay. Jetzt geh halt durch. Okay. Wie so, wie so eine Spinnen-Armee. Ja, was denn? Wie denn? Vorhin ging's noch. Was, wie, wo ist denn? Was ist denn dein Begehr überhaupt? Ja, fahr jetzt, geht er so. Ups. Okay. Ja, Mann. Ja, Mann. Na, Alter. Oh, Gott sei Dank. Danke. Oh, mein, oh, mein. Das wird ja richtig anstrengend mit Lauf. Mhm. Das war ein Scheiß, wirklich. Oh. Okay, so geht's natürlich auch. Die Schwarte sind das. Wieder am Stizzle. Was zum Teufel. Das dachte mir auch gerade. Was ist denn das? Oh, diese Behinderten-Scheiß-Dinger. Oh, toll. Ja, wir müssen oben bleiben wohl. Okay, das bringt nichts. Fick dich. Jetzt komm runter. Jetzt nicht. Danke. Oh, scheiße. Nein, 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 du musst nicht runterkommen. Letzter. Ja, klick, kommt's. Na, also. Scheiße. Macht nichts. Ganz entspannt. Ja, also. Was? Ah, und? Okay. Schon wieder auf die völlig falschen geschaut gehabt gerade. Okay. Leck mich doch am Arsch. Nein. Sorry. Ja, da geht's. Oh, je. The fuck? Warum auch nicht, gell? Warum auch nicht? Druck, Druck. Die kommen nicht zurück. Oh, scheiße. Das wäre ein Bullshit. Ja, das ist schon vorbei. Und nochmal. Nee. Hm, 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 hm. Äh, äh. Äh, äh. Äh, äh. Ja. Oh, klick kommt. Na, also. Weißt du was? Weißt du was? Fick dich. Fick dich. Oh, ein Glück. Hopplos ab, hey. Oh, yeah, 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 yeah. Oh. Fick dich. Müssen wir noch kleiner werden. Nein, das war's. Nein. Wir müssen uns gleich zersägen lassen. Oder hat er es gekriegt. Ja. Oh, ein Glück. Oh. Oh, das ist voll gemein. Oh, das ist voll gemein. Oh, yeah. Zeitlupe. Oh, shit. Oh, shit. Ich sag jetzt was soll's. Ja, danke. Oh, shit. Hey, geil. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Boah. Nein. Okay. Sehr gut. Haben wir's jetzt. Okay, das klingt nicht. Okay, doch. Warum auch nicht? Yes. Gott sei Dank. Hey, die Hälfte von Nachtzeihause. Oh, geil. Oh, geil. Okay. Oh, Gott. Fängt das jetzt schon wieder an. Danke. Aber das war's nicht du. Na, ja. Na, ja. Alter. Sauber. Nein. Ah, leck. Uah. Ja, mach's gut. Danke. Wichser. Scheiße, wie ich jetzt noch mal sitze. Schön. Ah. Gut. Boah. Was? Was? Geh auf. Geh auf. Oh. Fick dich, du Hurenkönig. Ja, danke. Hm. Ich glaube, man hat mir einfach viel zu viel Glück als Verstand in diesem Scheißspiel, man. Mach's gut. Oh, Gott. Oh, Gott. Oh, Gott. Was kommt jetzt? Was? Pfft. Gart in mir das sowas. Alter. ja okay das war es dann für heute bei oben ja okay einmal noch so hat man nun mal dass es nicht zu schwer wird und es brauchen wieder fünf minuten verstehe darf ich mal Fick dich! Sorry. Ja, da musst du. Und jetzt. Nein! Okay, das war schon cool. Oh, scheiße. Oh, scheiße. Nein. Okay, sehr gut. Hui. Oh, Mann. Ja, Herz, geh halt. Das mach halt. Das bin ich übrigens. Oh, nee, das bist du. Das bin ich. Warum druck ich da nicht ganz? Weiß ich nicht. Jetzt bist du wieder da. Oh, oh. Oh, Glück gehabt. Geh runter. Oh, je, je, je. Oh, sehr gut. Oh, sehr gut. Oh, fuck. Nein! Nein! Oh. What the fuck? Nein! Oh, ich glaube, da musst du rein. Ich glaube, ja. Oh, ich glaube, ja. Oh, bitte. Danke. Okay. Was ist denn hier Scheiße? So. Ne, hätte ich gesagt. Ich bin der Friederlin. Ich bin Hans-Dieter Engelbrecht. Ich wusste, dass wir auch Nachnamen machen. Hallo, mein Name ist Hans-Dieter Engelbrecht und willkommen zur Open Game Night. Viel Spaß. Also, bis zum nächsten Mal. Mach's gut, hätte ich gesagt. Talk to you. Tschüss. Da ist unser Merk.